Hey! Nehmt euch vorne zuerst mal zwei Strähnen und twistet sie. Dann nehmt ihr die einfach nach hinten zurück und zuppelt euch vorne noch zwei Strähnen raus, ganz wie ihr wollt. Und dann nehmt ihr die zwei Strähnen mit einem Haargummi hinten zusammen und fechtet euch einen ganz einfachen drei Strähnen Zopf. Dann könnt ihr den an den Seiten noch so ein bisschen auseinanderziehen, dass er dicker wird. Dann steckt euch einfach eine festliche Schleife noch rein und das war's auch schon. Tschüssi! Abonniert sehr gerne meinen Kanal für weitere Shorts.